willkommen zu einem neuen video und es ist baroon baby ihr habt schon im titel gesehen wir reagieren auf baroon seinen neuen song mount everest heißt ja ich muss gleich mal gucken bevor ich jetzt reingeschissen habe danke an 1108 abonnenten 1108 king und queens da draußen wenn du gerne mich supporten willst dann drück einfach auf abonnieren liken und kommentieren falls ihr den song schon kommt falls ihr den song schon gehört habt ihr gerne kommentieren wie ihr den findet und wir gehen ohne weiter zu schnacken rein oder ich hab so bock alter so scheiße bock oder leider ohne musik video deswegen auf spotify ja wir gehen rein schon geliked ich weiß oder ich muss einfach leiden verruhen muss man einfach leiden ihre augen sind am strahlen wenn sie mich sieht erst nach einer flasche werde ich tipps sie gold um meinem hals wie ein gypsy flawless ice auf der rollie ich weiß sie ist broke wenn sie cash liebt kaufe chanel was sie sex liebt bad bitch rettet auf dem backseat doch danach bin ich weg denn ich schweige ne rex was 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 war das für ein geisteskranker flow was war das für ein geisteskranker einstieg was war das für eine geisteskranke stimmlager was war das für ein geisteskranker flow was war das für ein gäste ich muss das noch mal hören und der bietet so geil oder der bietet so geil ihre augen sind am strahlen wenn sie mich sieht erst nach einer flasche werde ich tipps sie gold um meinem hals was heißt tipps sie bruder besoffen oder was oder horny was gipsy bruder was passiert da bruder ich kenne nur queen gipsy als nach einer flasche werde ich tipps sie gold um meinem hals wie ein gypsy flawless ice auf der rollie ich weiß sie ist broke wenn sie cash liebt kaufe chanel was sie sex liebt bad bitch rettet auf dem backseat doch danach bin ich weg denn ich schweige ne rex ich habe keine energie mehr ich kann das nicht mehr bruder der typ oder was ist und das hat nicht mal richtig angefangen oder ich bin bei 20 und ich kann nicht mehr ich weiß jetzt schon dass das mein lieblingssong sein wird bruder das ist genau meins bruder auch hier dieser flow switch ich weiß sie ist broke wenn sie cash liebt also hier warte ich mach meinen finger hoch wenn ich das meine ich will batzen stapeln bis zum mont everest sie will mit mir sein weil ich anderes level mein kopf ist gefickt ich brauch jeden tag medicine ich mach rolles baby president ich hack das money ich hack das money ich hack das money ich will batzen stapeln bis zum mont everest ich will batzen stapeln bis zum mont everest du erwahre meine sneaker deutschmann trotzdem standen meine brüder wie 1 star denn sie glauben meines tages werde ich 1 star ich hab allen hier versprochen hast du zeit nach geil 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 ich schwöre ich drehe dadurch geile geiler text geile lyrik geil bin ich leider weniger erreichbar aber dafür mache ich mehr money mehr money deutschen rap finde ich sehr funny sehr funny get the fuck away from me away from me ich bin immer noch dasselbe nur mit mehr cash ich guckt auf meine rolli ohne spareplex bin mir meine scheine noch mit gummies wie im trap ich gucke nicht nach hinten ich summiere meine checks vieles fake love so kursieren sie im netz 2g spliff inhalieren ohne pass sie bringt mich zu fantasieren mit ihrem mensch ich bring sie auf alle vieren wenn sie dance du schreibst dass du träumst ich schreib was du schläft das macht den unterschied die realität ich bin ein doper ich seh qualität du bist ein schwätzer ich seh keine ass wir sind zwar auf tiktok und instagram bitches behaupten wir ficken sie obwohl sie uns nur von bildern können ein falscher move ich lass aufs ohne filter brennen aus der haut bruder hätte ich nicht hätte ich eine hose an würde ich jetzt aufstehen bruder ich hab leider die otto sagen deswegen bruder geht nicht aber bruder geil geil wirklich ich schwöre das ihr könnt alle meine rechstens zu verruhen sehen bruder egal ich sag euch manchmal sage ich so ja ist nice nice ist auch wirklich nice dann nur nice aber aber das ist voll meins bruder voll meins der beat voll geil voll das so auch hier der switch und der übergang und so richtig geil gold um meinem heiz wie ein gypsy flawless ice auf der rollie sleep bad bitch rettet auf dem backseat doch danach bin ich weg denn ich steige ne rex ich will batzen stapeln bis zum mont everest sie will mit mir sein weil ich anderes level bin mein kopf ist gefickt ich brauch jeden tag mehr löschen ich brauch rollis baby presidents ich heck das money ich heck das money ich will batzen stapeln bis zum mont everest ich will batzen stapeln bis zum mont everest ich mach jetzt ein take off meine hotline blinkt so wie bei diesem drag song das ist der movie kein make up meine bitch naturell kein make up jedes mal sind sie baff wenn tape kommt ja ich kann verstehen dass hate kommt denn ich schaffe das was sie nicht schaffen kann aus der haut bruder digga auch diese flow variation dieses wechseln in auch mal ein bisschen guck mal dieses langsam schnell langsam schnell oder das macht für mich diese perfekte mische von einem geilen song bruder weißt du so wie in dem drag song und jetzt so ein bisschen schneller wieder weißt du so dass ich feier das so nochmal jedes mal sind sie baff wenn tape kommt ja ich kann verstehen dass hate kommt denn ich hoffe das was sie nicht schaffen können aus der haut fragt mich wie sie mich hassen können hab's am ende verstanden sie hassen können deshalb tun wir das schafft einfach variationen und macht den song nicht so langweilig also so was wir nicht lassen können hat mein cash investiert und die snakes aussortiert guck ich hab's euch gesagt keine breaks mehr appear neue treter für die gang neue back für meine bitch neues Haus für meine fam und ein pinkie ring für mich ich wanne ihre augen sind am strahlen wenn sie mich sieht erst nach einer flasche werde ich tipps sie gold um meinem heinz wie ein gypsy flawless ice auf der rowley ich weiß sie ist broke wenn sie cash liebt kaufe chanel weil sie sex liebt bad bitch rettet auf dem backseat doch danach bin ich weg denn ich sage nur rex ich will was zu stoppen bis zum und er ist sie will mit mir sein weil ich anderes level den kopf ist gefickt ich brauch jeden tag medicine ich brauch' rollis baby president ich sag das money ich sag das money ich sag das money ich sag das money ja ich will was zu stoppen bis zum und er ist ich will was zu stoppen bis zum und er ist Feuer bruder das war wirklich feuer scheiße mann scheiß geil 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 geile bruder heftig bruder ich freue mich sogar ohne mal, dass das ein geiler song ist weil ich habe jetzt was neues was ich so richtig pumpen kann bruder scheiß alter schütte einfach, ich lächel einfach, ich lächle einfach, ich lächle einfach ich bin einfach glücklich, ohne sinn ich bin glücklich von einem song auf dieser Welt schafft mich kein Mensch zum Lachen zu bringen, aber Farun schon. So, ey. Oder ich weiß nicht, Farun sieht das vielleicht morgen früh, wenn er sein Frühstück ist. Habibi hier für dich. Danke, dass du diese Musik machst. Geisteskrank, heftig. Du bist ein Künstler. Ich bin dankbar, dass ich dich kenne, so weißer Schweine, Bruder. Ach, Bruder. Ach, Bruder. Bruder, ein Digger ist so heftig, Bruder. Ist so ein geiler Song, Bruder. Ey, kommentiert mal bitte, ob ihr den Song auch so geisteskrank feiert oder ihr sagt vielleicht, nee, ist nicht so meins, weil Musik ist immer noch Geschmackssache. Deswegen kann ja sein, dass das nicht eures ist. Und ansonsten, ihr wisst Bescheid, hier 1100, lass mal 1200 draus machen, das wäre sehr, sehr korrekt. Würde mich sehr freuen, wenn wir uns, wenn ihr mich supportet, auf den ich supporte. Ja, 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 ich supporte euch, ihr supportet mich, follow for follow, Abo for Abo, like for like. Egal. Also nochmal, ich ziehe mal ein Fazit, bevor ich hier das Video beende, weil ich hab jetzt gar nicht mehr ein Fazit gemacht. Geil. Tschüss, das war's. Tschüss.